Auch das Rebhuhn brötete früher häufig hier. Diese Aufnahmen entstanden vor rund 30 Jahren. Seither schwankt die Population um 94%. Heute kennen die Kinder Rebhühner nur noch aus dem Märchen. Europaweit verstummen auf Wiesen und Eckern die Vögel. Seit 1980 verschwanden 300 Millionen Brutpaare. Mehr als die Hälfte aller Wiesenvögel. Mehr als die Hälfte aller Wiesenvögel.